Grüezi mitenand im schönen Schweizer Land. Uiuiui, Reto. Vrusse go campen, wenn es dann allenfalls kommt go gewittern. Alles wird nass, das Zeug schwemmt einem davon. Uah. Du Reto, Hering kann man im Fall nicht nur essen. Das braucht man auch auf dem Campingplatz. Pass einfach auf, dass du dir die Finger nicht kaputt machst. Die brauchst du dann noch an den Radioregler. Oh, traumhaft. Reto, kaltes Wasser kennst du, gell? Schön. Ausser auf dem Campingplatz, beim Duschen oder Abwaschen. Die hat sich schön getäuscht. Das ist ja grossartig. Hering einschlagen. Das ist Luxus pur. Kommen wir mal rein. Grossartig, alles da. Bett, Ablage und sogar nordisch kann man schlafen. Wunderbare Temperatur und das Beste, zeige ich gerade mal, eine Lüftung. So ist die Lüftung fest. Und wenn man sie nicht so fest will, drückt man einfach rein, oder? Und dann ist die Lüftung ein bisschen kleiner. Hey, super, so, da brauchst du gar keine Klimaanlage. Radio SRF. Eins für mich. Und apropos kaltes Wasser, das kann man schon haben, aber man kann auch warmes Wasser haben.